Nur so ein Baumstamm, Alter. Er ist einfach Baumstamm. Er ist der Inbegriff von Baumstamm, Alter. Wieso ist das so breit? Vor allem, das ist eins. Nur weil er das ist 2 existiert, Meter gibt's groß. Baumstamm, Alter. Der ist 2 Meter groß. Ja, sehr gut. Und 2 Meter breit. Mein Gott. Aber er ist nicht fett. Das ist er nicht. Nein, das nicht. Das ist einfach. Er hat schwere Knochen. Ich bin gespannt, wie es sie wird, wenn die Liga wird. Wenn die alle wieder gesehen wird, aber das kennst du ja nicht. Also nächste Woche ist es immer noch. Oh, schon! Ja. Aber dicke Baumstamm jetzt, okay. Weil ja, weil die Eltern nie richtig. Er ist immer so gewesen, Alter. Er ist immer fast gewesen, Alter. Ich will nicht, dass er fett ist, einfach so. Er ist nicht fett, Alter. Nein, der ist nicht fett. Das hab ich Eben, gesagt. der ist nicht fett, Alter. Der ist so ein. Breit, Alter. Der ist, Der ist aber. Jeder kann Türsteher werden. Der ist Türsteher. Aber wie ist ein Türsteher ist der, Alter? Der Yoshi, Alter. Weißt du auch, jetzt, für, Alter? weißt du was für so ein Skin, Alter? Das ist kein schwarzer Skin. Das ist ein Mario Charakter, Alter. Was für Skins, Alter? Wir sind nicht in Fortnite. Oh, Gibt's keinen schwarzen Mario Kart Charakter? Doch, ich selber. Das ist so. Brrr. Rosalina, Alter, die ist eine andere. Ja, man kann seine eigene Dings. Aha. Aber meine wird nur schwarz aussehen. Nur mit meinen Augen mal sehen. Gut, dass du es selber sagst. Doch, er ist mittlerweile fett. Hast du gehört, Abilash? Fuck the shit, Alter! Ist. Ey, ich mach nicht. Scheiße. Also, Themawechsel, Themawechsel. Manchester United ist der Nein, größte. Alter, wenn. Sag's dir, warte, nein, okay, warte. Okay, nein, reden wir weiter, reden wir Nein. Nein, es reden ist wir der größte. Reden wir beim nächsten Reden, dann können wir Dings reden. Okay. Ich muss aber aufstehen, was er gesagt hat. Dann kann ich nicht. Nein. Wenn du wirklich diskutieren willst, easy. Er schießt auf, Alter! Oh, okay. Ich schiebe auf. Edward, bist du groß von der Körper gewesen? Weil ich habe dich mega groß in Erinnerung. Siehst Hassan einfach halb Kopf kleiner. Was? Er ist vielleicht ein bisschen kleiner als Max, du bist ja größer als Hassan. Ja, aber jetzt, wenn Ronaldo wechselt, Alter, was denkst du, Alter? Wo kommt United an? Ja. Am Ende. Tabellenplatz. Kommt drauf an, wer Stürmer ist. Aber jetzt, egal, das ist egal. Wenn jetzt Ronaldo weg ist. Ja, Top 10 Minimum. Das ist top 10. Okay. Und wenn der Ronaldo bleibt, was denkst du? Wie Champions wird's denn aussehen? Champions League. Ja, Bro, Alter, ihr habt jetzt Ronaldo gehabt, Alter. Wir sind jetzt auf dem Europa League. Ja, jetzt. Sie sind fast auf Dings gelandet, Alter. Conference Digga, League. da ist Ten Hag noch nicht da gewesen. Wow. Die anderen drin. Es hat der Dings kein. Hey! Nein, Es hat der nein. Dings geheißen, wie heisst es? Nein, ich rede jetzt, okay? Ich rede jetzt. Nein, Alter. Nein, ich rede jetzt, okay? Nein, Alter. Wir haben jetzt Ten Hag, oder? Wenn jetzt der Jung kommt, Ey, was fluchst du, Mann? Der andere. Der ST, Alter. Bad. Bad. Ich hab gar nicht gehört. Nein, der ST, wie man gesagt. Der Stream. Da bin ich geflucht, Alter. Wallah, billah. Jay hast du gestellt. Dann haben wir doch. Also, ey, Jan, öffentlich. Okay. Also, wenn jetzt Ten Hag, oder? Ich würde sagen, der ist viel besserer Trainer als die Scheiße, wie heißt der Rangnick. Alter, Alter. Ja, die United nicht so viel, aber das, Alter, das ist schon ein Tier, Alter, der Trainer eigentlich. Rangnick? Der hat das Gegenpressing erfunden, Alter. Digga, das ist Ah, fantastisch. Sutti, was geht, Alter, du Hund? Digga, Rangnick ist von der von Schalke rausgeschmissen worden. Also, der Jung kommt, Alter, wenn er Dings, kommt, Alter. wenn er kommt, der Jung, ist er ein Hund, okay? Nicht Malakia, Terry Malakia, Der wechselt geholt. eh nicht, Alter. Ein Porto Jetzt. will nicht, dass der wechselt, Alter. Nein. Alter. Xavi will's auch nicht, Alter. Nicht mal der Young will's, Alter. Sonst wäre er schon lange da. Okay, wir müssen diskutieren, warum ist der größte Dings, okay? Also. Vierte, vier steht für Leistungsergebnis. Über die Champions League wollen wir gar nicht reden, okay? Da haben wir gewonnen. Real Madrid. Sowieso. Hala Madrid! Hala Also. Madrid! 20? Nein, okay. Ja, und wer ist Ten Hag, Edward? Ist Ten Hag Zinedine Zidane? Ich bin nicht Ich schwöre, Alter. Ich habe nicht gesagt, dass er Zinedine Zidane ist, okay? Aber ich sag euch ehrlich, Ten Hag hat eine Qualität. Ich bin Erster, Mann! Und wieso? Weil ich besser bin, Alter! Weil ich besser bin! Schön. Ich hab nicht diskutiert und ehrlich. Sick dir geht, Alter. Okay. Der Honey Stone, Alter. Da blieb Mexiko, Alter. Zeig mir ein Gegenargument, warum Manchester United nicht der größte Club in Europa ist. Sag mir ein Gegenargument. Keine. City vorne ist. Digga, es geht um Geschichte und Titel. Oh, das ist jetzt gesagt, Alter. Du hast vorher gefragt, sag nicht, Alter. Du hast gesagt, nein. Du hast gesagt, sag, wieso Manchester United der größte Club in Europa ist. Und Geschichte und so hast du nichts gesagt. Okay, jetzt meine ich von Geschichte und Ja, Titel. schau jetzt, dann, jetzt. Es ist real. Ja, ohne Geschichte. Das kann man nicht vergessen. Okay, ja, schieb Jetzt hat ruhig einfach rein, selber was den Arsch gefickt, Alter. Digga. Alter, wer ist alles zum Zuschauen? Alter, an die Leute, die da zuschauen, Alter, ich küsse doch eure Herzen. Weil Real, schau, Max, du gibst dir schon die bessere Antwort, Alter. Weil Real die größere Geschichte hat, Alter. Wir sind Real La die Liga grössere und Premier League ist etwas anderes, okay? Wir haben Champions Du hast gesagt, League, wow. Europa. Jetzt hast du jetzt plötzlich Premier League. Schau, Max, du siehst, Es ist Europa, Jungs! Es ist. Digga, Europa ist ein Kontinent. India auch, Kappa. Oh mein Schön, ich hab Kappa Gott. gesagt. Er hat einfach tatsächlich gemacht. Leute, Also. das ist einfach kein Spaß gewesen. Ja, was labert? Ich hab doch Kappa gesagt, egal. Ja, aber vorher. Was es gesagt ist. Ja, wann ist das passiert? Vor 2 Wochen. Komm, mach mal nachher eine Reaction, Alter. Bin ich schon da oben, Alter. Okay, So, Flagge-Reaction, das will ich auch machen, Alter. Oh, okay. Max, du hast keine Ahnung, Max. Europa ist La Liga, Premier League. Was ist noch Europa? Also ich glaube, Max hat einfach nur Geografie aufgepasst in Jesus. Was ist, Digga, wahrscheinlich hat er nicht mal Kollege Real 14. Ich rede aber nicht über Champions League, du Hund. Doch, Europa ist Champions League, du Hund, Alter. Ja, Das ist der Inbegriff vom europäischen Wettbewerb, Alter. Was findest du, Alter? Ja. Ja, okay. Ich bin gespannt, Alter, wie United sich steht, Alter. Ich glaube, ohne Ronaldo sind sie tatsächlich besser. Also jetzt, Nimm mal Real no Madrid front. raus, okay? Die haben gewonnen, Real Madrid hat gewonnen. Okay, ihr seid Aber ich meine es jetzt ernsthaft. Ich glaube, ohne Ronaldo kommen sie wieder rauf. Ohne Ronaldo? Ja, ich sag dir ehrlich auch. Ja, Ronaldo ist halt, er ist der Mannschaft, ganz klar, aber ich könnte halt eine Mannschaft, so eine richtige Mannschaft aufbauen. Ich meine, Digga, eben, Ronaldo hat Videos gemacht, Alter, weil er keine Lösung gefunden hat. Aber ich meine, Ronaldo, er ist einfach, du musst halt das System um ihn aufbauen. Ja, eben, das wird ja Ten Hag Wie machen. solche Spieler, Alter. Eben, ja. Das hat eben Ten Hag. Ten Hag wird ja den Jungen darum holen, oder? Ja, nicht nur wegen dem, aber unter anderem. Sie brauchen ein besseres Mittelfeld, Alter. Pogba ist weg. Okay, ja, Die gewinnt ja, komm, Discord. Ja, es ist schon Discord, ja. Günther zockt, okay. Okay, Jan kommt jetzt Günther rein, okay? zockt, Alter. Ja, Jungs, Jan kommt jetzt rein, alle rein jetzt. Ach, wirklich besser. Jan Nein, kommt rein. Alter, wir spielen da, Alter. Ist immer noch mein Stream, Alter. Ein anderer, Alter. Okay. Kann der Dings reinkommen? Kurz. Ja, Ich will. Easy, danke. Ich küsse dich weg. Also komm ins Street Talk rein, Jan. Du, wenn du etwas Falsches Oder sagst. nein, nicht jetzt, nicht jetzt. Ich bin noch aufnehmen. Warte, ich mache noch zwei Runden, dann können wir machen, was wir wollen. Nein, ich will jetzt einen Street, dass du es hast. Sicher nicht, Alter, sicher nicht. Ja, ich habe es vergessen. Und dann sich gar nicht mehr weiterreden. Ja, sparen wir es auf, Alter. Für den nächsten. Digga, Champions League ist. Dritte Runde, Alter. Wenn man sagt, von Champions League ist ein Kontinent. Ja, Champions League Ich ist schwöre, natürlich Alter. Oh mein Gott! Ich bin wieder Erster! Und wieso? Wieso bin ich einfach besser? Da, Alter, wo hat die Leute gesagt, Alter, dass ich scheiß fahren kann, Alter. Da sehen wir das, Alter. Back to back, Alter. Ich hab das gesagt. Weil du scheiße bist, Alter. Moin, Reich. Kann nach dem Stream, Alter. Eben. Eben, ja, Alter. Genau das sagt der Edward. Genau das sagt der, Alter. Ja, wahrscheinlich, wenn ich, wenn wir Geografie-Test hätte, den 6er und er einen 3er. Weißt du, wo ich einen 6er hätte? Sexualkunde. Ja, ich nicht. Ich hatte schon einen Dort 4. habe ich nicht dürfen gut sein, weißt du? Aber ich habe indirekt Sexualkunde, ich habe so Schwellkörper und so gehabt. Schwellkörper. Vagina, Ah, Speicheldrüse, was auch immer. Kollege Real führt jetzt Titel B, Geschichte, also 100%. So allein Die, aber Champions League ist doch nicht nur durch Geschichte. Geschichte geht doch nicht nur um Champions League. Champions League ist einfach der prestigeträchtigste. Ja, Champions League ist schon wichtig, aber ich meine so. Und das ist, Alter, das ist, Alter, auch Titel, Alter. So La Ausser Liga Champions Titel, Alter, hat auch Es Real B. Es gibt FA Cup, das ist der wichtigste englische Titel. Ja, es gibt auch Copa del Rey, das ist der wichtigste Ja, spanische Titel. Ja, aber das kann man nicht vergleichen mit FA Cup. Doch. Ach, Doch. was gibt's Das ist ein nationaler Pokalwettbewerb. Natürlich kann man es vergleichen. Was ist das für eine Aussage, Alter? Was gibt's für Top-Mannschaften in La Liga? Barca, Atletico, Real. Sevilla. Sevilla hat so viel unterschätzt, Alter. Okay, was ist Und das? Sociedad, Real Sociedad ist ja nicht schlecht. Und Athletic Bilbao. Villarreal. Ja, das ist nicht zu groß. Okay, das sind jetzt fünf. Gehen wir zur Premier League: Manchester United, Liverpool, Manchester City, Chelsea. Was soll ich noch vergessen? Ich muss nochmal sagen. Und ich sag dir, wieso wir Champions League als Vergleich nehmen. Weil dort treffen die Top-Mannschaften aufeinander. Also, Ja, wenn du die das haben nicht als die Vergleich nehmen kannst, dann weiß ich nicht. Ja, Real Madrid schon mal in der Europa League gespielt? Nie, gell? Die sind immer Champions League gewesen. Doch. Überall die Europa League. Manchester United immer Europa League gewonnen. Was ist das hier letztes Jahr? Das ist schlecht. Das ist so schlecht. Ja, Manchester United ist wirklich scheiße. Ich hoffe, wenn Rooney geht aus dem Ruhestand raus und kommt wieder rein. Genau, Sogar mit Ronaldo, Alter. Ja, das ist nicht Ronaldos Schuld, das ist ja wegen der Spieler. Aber wieso lässt er noch Ja, es ist auch, okay, natürlich, Alter, auch so Mentalität. Du Scheiß. Es klingt so, als wäre ich der hure Hater von United, Alter. Nein, Alter, ich fühle die Mannschaft. Ich liebe die Mannschaft, Alter. Ja, Madrid hat auch geile Aufstellung momentan. Courtois, wer ist Real das? hat die alle ausgelacht, Alter, früher, Alter. Am Anfang, Alter. Ich meine, die holen nichts, Alter. Nichts. Ja, aber gegen City raus, weißt du noch? Ich meine, Alter, gegen PSG fliegt die raus, Alter. Gegen City fliegen die raus. Gegen Chelsea fliegen die raus, Alter. Nein, Alter. Was ist passiert, Alter? Der Titel ist. Wie? Ich glaube nicht, wie. Wieso? Weil sie besser gewesen sind, Alter. Weil sie so eine Mentalität gehabt haben, Alter. Wie sie alle. So eine Mentalität muss haben, Alter. Die muss haben. Die muss man haben, Alter. Die muss man haben. Ah! Ja, Maxi. Okay, da treffen wir uns jetzt, Maxi. Okay, da haben wir jetzt. Also gut. Okay. Ja, ist okay. Jo Leute, das war's für Mario Kart. Ja, abonniert den Channel, folgt mir auf Instagram und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Peace.